Entschuldigung, hier ist die Drehscheibe. Mh, Achtung! Da kann man auch noch lange hinziehen. Sehen wir, dass es nicht vorne raus ist. Halt mal! Vorsichtig schieben, soll man den auch noch? Ich hätte mich zerbrannt. Schwerenlund, weiter fließt! Eins fliegt euch da, das ist gut. Capital,ання und Bucke und Bucke und Bucke! Auf den Weg.